Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Der Fusionsserver 23 ist soeben vor anderthalb Stunden circa gestartet und wir werden dort uns jetzt den ersten Einblick mal so verschaffen. Das sind die Welten, die jetzt hier fusioniert worden sind am 11.10., also jetzt heute zum Zeitpunkt des Videos. Wir haben ein paar deutsche Welten dabei, 41 und 42, sowie auch sehr viele internationale Welten von 38 bis 45. Ist hier alles dabei. Ich bin sehr, sehr gespannt auch auf den nächsten Fusionsserver F24, ob dieser dann schon Welt 50 mit beinhaltet. Also da bin ich echt gespannt, was das wird und vor allen Dingen mit welchen anderen Servern wir dann noch zusammengewürfelt werden sollten, falls es so passiert. Ja, auf W50 ist ja einer meiner 3 Hauptcharaktere, der Krieger am Start. Und ja, für alle Leute, die hier irgendwo auf diesen Server hier spielen sollten, denkt bitte daran, den Fusionscode zu nutzen, Fusion23. Das ist halt eben so ein bisschen zur, ich sag mal, Entschädigung dafür, dass halt eben der Server fusioniert, beziehungsweise Wartungsarbeiten oder halt eben anderweitige Umstände auftreten oder vielleicht auch zum Empfang zum neuen Fusionsserver. Ist sehr, sehr generös, sag ich mal. 200 Mushrooms haben wir hier, 200 Lucky Coins, 200 Sanduhren, 40k Metalle und 20k Arkane Splitter auf diesen Servern. Allerdings musste man schon Level 100 dafür sein. Das ist das Einzige, sodass da nicht quasi ganz frische neue Accounts da jetzt direkt von profitieren, sondern man musste schon ein klein bisschen auf dem Server zumindest spielen. Ja, und jetzt gucken wir einfach mal drauf, würde ich sagen. Wir joinen mal rein, wir erstellen uns mal einen random Charakter hier, werden wir wunderschön empfangen. Mit unserem Bre-Memes. Das sind die Bre-Memes, okay. Ja, die brüderlichen Memes sind hier am Start. Okay, wir haben hier 420.000 Spielers auf dem Server hier. 420 ist am Start. Und 360, Digga, das ist ja der einzige Meme. Das ist ja ein einziges Meme hier, Alter. Was ist das denn? Ja, das ist ja lustig, auf jeden Fall. So viele Zufälle. Das kann schon wieder gar nicht sein. Auf jeden Fall, sind wir hier jetzt auf Fusion 23 drauf. Wir gucken mal in die Ehrenhalle rein. Wir haben hier auf jeden Fall Crit Happens am Start, die ich hier sehe. Wir haben hier, was haben wir hier noch? Krümelmonster hier auf Platz 1, Scale to Fit. Also es sind halt deutsche Server mit anderen lokalen Servern als auch halt eben international. Das heißt, wir haben hier alles am Start, ja. Ich kann jetzt gar nicht so richtig, was eigentlich gut ist, so eine richtige Rangliste hier erkennen, beziehungsweise so, es kristallisiert sich noch nicht ganz hundertprozentig raus, welche Leute hier, beziehungsweise welche Guild den Server anführen wird. Ich gehe mal von aus, wir können es ja mal so ein bisschen durchklickern hier, ein bisschen durchscrollen, wer hier noch alles so am Start ist. Es könnte natürlich auch sein, dass wir hier auch in Zukunft wieder mal ein paar Gildenfusionen sehen werden. Viele Leute, die hier schon in den Top-Rängen dabei sind, die haben schon ihren Namen gesaved. Ansonsten sieht das momentan noch so aus hier. Ja, da musste man dann nochmal den Namen nochmal neu sich geben, damit man halt eben diese Serverklammer hinter dem Namen so ein bisschen los wird. Und das haben wir jetzt schon einige gemacht, so wie es aussieht. Ja, also es sieht wirklich sehr, sehr bunt gemischt aus auf den ersten Blick. Aber wie gesagt, das kann sich alles noch so ein bisschen, es kann noch ein bisschen variieren im Laufe der Zeit, weil wir haben jetzt hier wirklich den allerersten Eindruck nach der ersten Stunde auf dem neuen Server. Da ist natürlich hundertprozentig noch nicht so viel passiert. Ich könnte mir gut vorstellen, dass wahrscheinlich Crit Happens hier wieder sehr gut mit dabei sein wird. Ob sie hier das Rennen auf dem Server machen, das weiß ich natürlich nicht. Aber es sieht auf jeden Fall so aus, als ob hier sehr viele auch eben von denen am Start sind in den Top-Rängen. Die Ehrenhalle an sich muss sich ja auch erstmal so ein bisschen
einsortieren, weil das ist natürlich jetzt auch noch alles bunt gemischt und demzufolge kann man da jetzt auch noch nicht so hundertprozentig so einen Wert drauf legen. Ja. Guck mal, wir haben hier sogar den Hanrizzle am Start hier. Ja. Das ist auch cool. Bei Welten im Wandel hier. Von Acclamator, die ja, Gilde. Da habe ich, glaube ich, auch mal irgendwann drin gespielt. Kann das sein? Ich glaube ja. Irgendwann zum Anfang oder so. War das, war das der Server, wo der Dämonenjäger vielleicht gelauncht ist? Ich glaube, das war der Server gewesen und ich glaube, wir waren auch kurzzeitig in der Gilde drinne gewesen. Irgendwie schimmert es mir jetzt gerade. Ja, aber es ist schon sehr, sehr lange her, auf jeden Fall. Ja, wir sehen hier, die Gilde ist sich auch noch am Zusammensuchen, am Zusammengründen hier. Ähm, ja, es sind auf jeden Fall viele Leute am Start, die man so kennt. Ne? Wir haben hier, ja, total verballert, hat man schon mal gehört irgendwo. Ne? Wie gesagt, Welten im Wandel, The Last Horde haben wir hier, wie gesagt, Crit Happens. Irgendwo hatte ich jetzt auch hier zwischenzeitlich die Schattendämonen gesehen. Ich glaube, hier kann man das so ein bisschen besser noch sich einen Überblick verschaffen, so Krümelmonster. Ja, ich weiß gar nicht, das ist natürlich eine deutsche Gilde, das ist klar. Ne? Aber woher die kommen, weiß ich jetzt auch gar nicht so ganz genau. Top 1 Gilde. Ja. Okay. Top 1 Elevator. Okay. Place Fusion 66. Okay. Interessant. Ja, mal gucken, mal gucken, mal gucken. Das ist seit 2020, also auch schon hier 4 Jahre am Start. Interessant. Mal sich hier so ein bisschen durchzuklickern. Wir haben hier zum Beispiel die Freaky Dämonen, die hier tatsächlich von Resist to Exist ja, anscheinend gegründet worden sind, was ja der Herausgeber beziehungsweise ja, der Spieler, der sich dahinter verbirgt, ist ja für das SF-Magazin zuständig. Das haben wir ja auch schon ein paar Mal gezeigt. Tsunami ist hier auch am Start, ja, die man ja auch schon von zahlreichen Servern kennt natürlich, ne? Hier und da mal auf jeden Fall schon Urgestein in der Szene. Ne? Deswegen ja, bin ich sehr gespannt, wie sich das Ganze hier zusammenwürfelt. Es könnte natürlich sein, dass hier, es wird wahrscheinlich jetzt kein Server sein, der jetzt so eHoff-mäßig ganz weit oben mit dabei spielt, weil nicht weil die Spieler hier ne, so schlecht sind, das ist nicht der Fall. Aber die Spieler sind ja noch deutlich jünger als Spieler, die in der internationalen Ehrenhalle von den Gilden her hier weit oben mitspielen. Also ich kann mir vorstellen, dass hier schon auf jeden Fall, oh, guck mal, W50 hier schon, ne? Also wir haben ja hier nur Fusionsserver, das ist natürlich klar, weil sich ja nur Fusionsgilden auch meistens gründen, so auf den Servern, die dann zu einer Mega-Gilde werden. Und da haben die F-Server hier schon alle jetzt wirklich ihre Ränge eingenommen. Und W50 jetzt einer der, ja, ich sag mal, einer der letzten W-Server. Wir haben jetzt die ganzen W-Server hier natürlich auf Platz 1. Finde ich aber krass, dass wir hier auf jeden Fall auch die überholt haben, die halt eben ne, schon ein bisschen älter sind als W50 jetzt als Beispiel und sich jetzt halt eben hier oben so ein bisschen tummeln. Ne? Und all die Server, die wir jetzt hier unter uns sehen, die könnten ja theoretisch auch mit W50 fusioniert werden und dann halt der nächste F-Server werden und der logischerweise, der pendelt sich dann halt irgendwo dort ein, wo halt eben die anderen F-Server halt aufhören. Und das meinte ich damit eigentlich nur, dass wir auf diesem F-Server, wahrscheinlich jetzt nicht in der eHoff, dass sie jetzt extrem weit oben mitspielen, aber wahrscheinlich dann halt eben in einem Bereich, wo, ja, in einem anfänglichen F-Bereich hier natürlich, das ist ja klar, weil wir jetzt halt eben nur die ganzen F-Server hier in der Ehrenhalle drinne haben. Ne? Wo die sich dann platzieren, bleibt natürlich fraglich, kommt natürlich auch darauf an, welche ja, Gilden sich hier dann auch im Nachhinein zusammentun. Aber in erster Linie freue ich mich auf jeden Fall für die Leute, die hier schon ja, auf ihren Servern Ewigkeiten inaktive ja, Gilden bzw. ja, Server gehabt haben, wo das Spielen halt nicht mehr so viel Spaß gemacht hat und jetzt hier halt wieder einfach eine schöne bunte Mischung hat. Es ist mal ein großes Event für alle Spieler. Ne? Ich kenne das ja von meinen Accounts halt auch selbst so, ne? Wenn die Ehrenhalle nur noch eintönig ist und die Kämpfe langweilig sind, man kämpft nur noch gegen dieselben. Die Gilden, Ehrenhalle hat sich ja
die stagniert einfach so, ne? Da ist nicht mehr viel Action drin. Und jetzt haben wir hier ein komplett neues Bild. Ne? Das ist immer schön zu sehen, auf jeden Fall. Ich denke mal auch, dass zu 95% der Leute sich darüber freuen, dass immer so eine Fusion auf deren Servern halt eben stattfindet, um halt eben ja, ein bisschen mehr Leben ins Spiel halt wieder reinzubringen. Ne? Ich denke mal, ja, es wird wahrscheinlich auch wenige geben, die das nicht feiern. Irgendwann hatten wir schon mal, glaube ich, eine Umfrage gemacht, so. Ne? Allerdings ist das, glaube ich, wirklich der kleinere Teil und deswegen ja, wünsche ich hier auch jeden auf dem Server alles Gute, viel Erfolg, viel Spaß und ja, wir werden in Zukunft natürlich hier auch nochmal so ein bisschen reinschauen, wie sich der Server so macht in Zukunft, ne, was hier so passiert, ja, welche Gilden sich eventuell gründen und so weiter und so fort. Ne, war jetzt für mich auch persönlich wieder mal so ein bisschen interessant, weil wir hier auch halt eben deutsche Leute am Start haben. Zwischenzeitlich waren ja ein paar F-Server gewesen, die hatte ich jetzt nicht ganz so doll begleitet gehabt. Wir haben ja jetzt hier halt eben auch ja, diese schöne Funktion, dass man jetzt zum Beispiel sieht, welche Server miteinander verschmolzen sind. Das ist ja einerseits das, was ich auch so ein bisschen bemängelt hatte an dieser Liste hier. Zum Beispiel wir hatten das, glaube ich, als Beispiel auf F10. Ja, wenn man jetzt hier auf fusionierte Server geht als neuer Spieler, ja, rein theoretisch als neuer Spieler möchte man auf einen neuen Server gehen oder auf einen F-Server und dann sucht man sich irgendeinen Server aus hiervon, ne, vielleicht ist es der erste Server, vielleicht ist es aber auch F10, weil es halt einfach, ja, eine 10 ist so ein runder Server, ne, und als nächstes vielleicht F20 und dann geht man vielleicht als Deutscher auf F10 und man weiß gar nicht, okay, ja, mit wem spiele ich denn da? Und dann sieht man hier, okay, das ist ein reiner Polen-Server, ja, das konnte man vorher nicht sehen. Jetzt ist das halt eben alles aufgelistet hier und das finde ich sehr schön. Das heißt, man braucht zum Beispiel hier nicht auf F10 gehen, wenn man jetzt halt eben Deutscher ist. Das Ding ist halt eben erledigt. Hier sind halt eben nur Polen drauf so, ne? Im Gegensatz zu F9, wo halt eben, ja, unter anderem ich auch und hier eigentlich nur deutsche Server fusioniert worden sind und als Beispiel jetzt F20, da haben wir halt eben wieder eine bunte Mischung. Ja, da haben wir ein paar Tschechen, ein paar Polen, wir haben hier internationale Server, ganz viele. Ne, und deswegen ja, kann man sich das jetzt hier so ein bisschen vereinfachen mit der Serverauswahl natürlich. Ne. F1 muss man natürlich auch, ne, wenn man jetzt auf den allerersten fusionierten Server gehen möchte, ne, ja, jetzt als Beispiel einfach nur als deutscher Spieler, so, weil ja die meisten hier Deutschen sind, die hier zuschauen, so, ne, bringt es einem auch nicht viel, weil halt hier hauptsächlich halt eben ja, US-Server drauf sind und ja, dann macht es halt eben wenig Sinn und daraufhin kann man sich dann jetzt hier so ein bisschen aussuchen, okay, wo möchte ich hier jetzt starten, ne? Welcher Server passt hier so zu mir und daraufhin kann man seine Entscheidung dann ein bisschen einfacher fällen. Ne? Gut, aber das soll es erstmal soweit dazu gewesen sein. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung, Kommentar dazu da. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen, haut rein und bis zum nächsten Mal.